Guten Morgen. Gneiden. Morgenstund hat Gold im Mund. Oh ja, da hinten kommt der Regen jetzt aber. China Restaurant Delivery Service. Yeah, we offer fresh sushi dog. Real fresh dog. Real fresh dog, old dog, but you have to boil it a little bit longer. Zwei Blonde am Tisch und kriegen von der Eiche Nüsse. So, wer ist schneller? 1, 2, Chingene. 2, 3. Du hast auch viel mehr Platz, die kriegen nur ein Drittel von dem Tisch. So. Das machen wir nochmal. Einmal vom Tisch und einmal von der Hand. Ja, Schmatzgeräusche von beiden gleich. So. Nicht fuschen. Ey. Da habe ich Spaß dran. Nimm deine Hände aus dem Bild. Das war gut. Tja, wenn der Hund Pinkelpause machen muss und es zu tief zum Ankern ist, muss jemand rudern. Gleich geschafft!
A little bit windy. Yeah, a little bit windy. And wet. Windy and wet. In the meantime, 27 knots of wind. And we started with actually thinking it's just a bathing trip. Gisem! Jetzt machen wir einen nächsten Challenge. Bier Challenge. So, aus, aus. Ein bisschen mehr. Komm, das ist lächerlich. So, Na mehr. Schwammel. Das geht ganz schnell. Los. Ist Ja. viel mehr als ich. Loser. German. Sorry.